zusammen, ich bin die Jenny. Ich bin Teil des Orga-Teams der Kulturschneise, also des Kulturkanals aus Berg am Laim. Und ganz ausnahmsweise wende ich mich heute mal direkt an euch, weil wir haben nämlich eine kleine Aktion geplant. Eine Hausmusikaktion. Die Idee dahinter ist, wir hatten jetzt 2 echt schwierige Jahre und gerade auch eben musikalisch schwierige Jahre. Das heißt, es gab viel weniger öffentliche Musik, wir konnten viel weniger gemeinsam Musik machen und trotzdem gab es ja Musik. Bei uns daheim, in unseren Häusern und so weiter. Vielleicht habt ihr sogar noch mehr Musik gemacht als sonst, weil man eben sonst nicht so viel machen konnte. Und unsere Idee war jetzt eben, wir holen diese Musik, die in den Häusern, in den Wohnungen stattgefunden hat, ein bisschen an die Oberfläche, schauen einfach, was da musikalisch in Berg am Laim in den letzten 2 Jahren passiert ist. Wie sieht es aus? Ihr schickt uns einfach ein Stück zu, das ihr entweder alleine, mit Familie, mit Freunden oder wie auch immer, einfach bei euch daheim aufnehmt. Das heißt, ihr stellt einfach irgendwo ins Zimmer eine Kamera, so wie ich das jetzt auch gemacht habe hier, und nehmt ein Stück auf. Bis zum 30. April könnt ihr uns das zukommen lassen. Wenn ihr nicht ganz genau wisst, wie man so große Datenmengen verschickt, dann wendet euch einfach erstmal an uns über die E-Mail-Adresse kulturschneise@gmail.com. Wer kann mitmachen? Grundsätzlich solltet ihr erstmal Berg am Laimerin oder Berg am Laimer sein. Wenn ihr unbedingt mitmachen wollt, aber nicht aus Berg am Laim kommt, dann geht es auch. Dann müsst ihr nur in eure Stückauswahl irgendwie einen Berg am Laim-Bezug einbauen, dann ist das auch in Ordnung. Wie gesagt, wir nehmen alles von Profis bis zu ambitionierten Laien. Bis zum 30. April bräuchten wir dann eure Stücke und wir zeigen dann eben im Mai oder im Juni Auswahlen aus dieser Hausmusik. Und damit ihr eine ungefähre Vorstellung davon habt, wie sowas aussehen könnte, habe ich heute auch mal einen Teil meiner Familie mitgebracht und wir machen einen kleinen Teaser zu einem Stück, das wir gerne spielen würden.